Hallo, herzlich willkommen zu Teil 2 über meine Kindheit, die ich erzählen möchte. Da gibt es noch weitere Erinnerungen, die ich habe. Und zwar, manchmal wurde ich gezwungen, mit meinem Vater mitzugehen zum Saufen. Meistens mit meinem Bruder zusammen oder eigentlich immer mit ihm. Wir mussten mitgehen. Ich weiß nicht warum. Mir war das immer unangenehm. Ich weiß nicht, warum er uns mitgenommen hat. Eigentlich immer nur mich und mein Bruder. Wir mussten mitgehen mit ihm. Und er hat zu der Zeit noch ein Auto gehabt, Führerschein. Und da ist dann mal eine Sache passiert. Das war in der Nähe von unserem Dorf an den Gleisen. Das war wahrscheinlich mal früher ein alter Bahnhof. Der hieß Bahnhof Stüble. Da ist mein Vater eingekehrt und hat mich und meinen Bruder beigehabt. Der hat sich da besoffen. Wir waren mit dem Auto da und das war dann schon ziemlich spät in der Nacht. Ich weiß nicht mehr wie spät. Aber auf jeden Fall war mein Vater stockbetrunken und da sind noch Leute da gewesen. Das kann ich heute immer noch nicht fassen. Mein Vater war auf dem Heimweg und die Leute haben uns Kinder, mich und mein Bruder, ins Auto gesteckt, also auf dem Rücksitz ins Auto. Und mein Vater haben sie geholfen, sich ans Steuer zu setzen. Stockbetrunken, dann mit Kindern. Ich weiß nicht, wie viele Leute das noch waren, aber das 3, 4 Leute sind das gewesen, die mein Vater, also uns ins Auto reingesetzt haben, auf dem Rücksitz und mein Vater geholfen haben, ans Steuer zu setzen. Erwachsene Leute setzen meinen stockbetrunkenen Vater an Steuer mit Kindern am Rücksitz. Unfassbar, unfassbar. Die sind doch noch dümmer. Also, wenn mein Vater stockbetrunken ist er ja schon dumm mit dem Auto dann noch fahren. Aber die Leute sind ja noch dümmer. Wenn ich heute darüber nachdenke, ich kann das nicht fassen, würde ich... Also, mein Vater war Alkoholiker, aber ich habe einen Ekel vor Alkohol. Es ist nicht so, dass ich überhaupt nichts trinke, aber den Geruch mag ich nicht. Und bei einigen Alkoholsorten wie Jack Daniels zum Beispiel, wenn ich den Geruch rieche, dann kriege ich Brechreiz. Dann habe ich richtig einen Brechreiz, der Geruch. Und bei Wein sowieso. Ich bin absolut kein Weintrinker. Ich hasse Wein. Und der Gestank schon allein, wenn jemand, da ekelt es mich. Naja, egal. Also ab und zu mal so im Sommer trinke ich schon mal gern ein Bier. Vielleicht, aber das kommt 1-, 2-mal im Jahr vielleicht vor. Aber was ich sehr gerne mag, das ist Baileys oder Eierlikör. Aber Eierlikör, das hat mit meinen Urgroßeltern wahrscheinlich eher zu tun. Da habe ich das als Kind schon gemocht. Weil meistens haben wir so ein Schnapsglas, so ein kleines, von meinem Uropa Eierlikör bekommen. Jeder. Naja, jedenfalls, die Leute haben uns ins Auto gesetzt und mein Vater geholfen und mein Vater war auf dem Heimweg, Schlangenlinien, ganz extrem Schlangenlinien und der hat dann auch einen Unfall verursacht. Ein anderes Auto beschädigt und ist geflüchtet, ist weitergefahren, geflüchtet. Wir kamen nach Hause und wir sind eigentlich, ich und mein Bruder, zu Bett gegangen. Meine Mutter war noch wach. Ich habe davon nichts mehr mitbekommen, was dann noch gewesen ist, aber aus Erzählungen weiß ich, dass die Polizei am selben Abend noch da war, weil es einen Zeugen gegeben hat, den Unfall, und kannten das Auto von meinem Vater. Die haben Polizei gerufen und am selben Abend kam die Polizei und wollten eigentlich uns Kinder, mich und meinen Bruder, befragen, aber meine Mutter hat gesagt, dass sie schlafen. Also da kam nie irgendwie was, dass ich irgendwie aussagen müsste. Da kam nie was. Wahrscheinlich hat es mein Vater auch gleich zugegeben. Keine Ahnung, was da war. Ich habe da auch nicht weiter nachgefragt. Ich weiß nur, dass in derselben Nacht noch die Polizei da war und wollte eigentlich uns Kinder befragen. Aber weil wir schon schliefen und wahrscheinlich hat mein Vater es zugegeben und dann war ja irgendwie keine Zeugenaussage mehr nötig, denke ich mal, deswegen. Aber wir wurden dazu nicht mehr befragt, zu dem Unfall. Also es hätte schlimmer ausgehen können. Und zu der Zeit waren ja die Autos mit Sicherheitsgurte auf die Rücksitze nicht ausgestattet oder
generell hat man sich nicht angeschnallt. Es hätte jetzt ziemlich böse ausgehen können, sagen wir es mal so. Verletzt waren wir nicht, es war halt nur ziemlich die Autos beschädigt. Ich weiß seins nicht, aber von dem Zeitpunkt ab an hat er keinen Führerschein mehr gehabt und das Auto war auch weg. Es war auch gut so. Der hätte wahrscheinlich einen von uns noch umgebracht. Ja, Autounfall, dazu komme ich noch weiter, weil es gab in unserer Familie dann doch einen tödlichen Autounfall. Das betraf meinen Bruder. Er ist am 25. Mai 1997 tödlich verunglückt. Ja, das ist jetzt halt schon viele Jahre her und man kann besser drüber sprechen als damals zu der Zeit. Ich habe mit meinem Bruder eine sehr gute Beziehung gehabt. Eine sehr gute. Der war eher wie ich. Mit meiner Schwestern konnte ich überhaupt nicht. Die sind so snobistisch, die sind Hochwohlgeborene. Ich komme mit denen überhaupt nicht klar. Jedenfalls war so, mein Bruder ist verunglückt, tödlich, unschuldig. Er hat keine Schuld dazu gehabt, zu dem Unfall. Der Unfallverursacher, der wollte Kontakt mit der Familie, die hat sich aber geweigert. Also nur ich wollte den Kontakt mit ihm herstellen. Aus dem einen Grund, weil ich seine Umstände wissen wollte, wie es dazu kam zu dem Unfall. Und also ich hatte Kontakt mit dem Unfallverursacher und das kam ja dann auch zur Gerichtsverhandlung, bei dem mein Vater auch zugegen war, zu der Gerichtsverhandlung. Und er hat sich dort dermaßen daneben benommen, ist nüchtern gewesen. Ja, es wäre ja jetzt auch noch was gewesen, im Gericht betrunken anzukommen, aber er hat sich dermaßen, da war glaube ich irgendwie noch ein Freund von ihm dabei und er hat ins Gericht während der Verhandlungen oder hat er reingerufen, das ist wie im türkischen Basar. In dem Moment musste ich meinen Vater zurechtweisen, dass er sich zurückzuhalten hat und habe ihn daran erinnert, an den Unfall damals, wie als Kinder. Und da habe ich gesagt, du hättest uns auch töten können. Vergiss das nicht. Er hat wahrscheinlich gedacht, ich hätte es vergessen. Und dann ist er ruhig gewesen. Von da aber ist er ruhig, still, schweigend. Ich hätte mir wirklich nur ein einziges Mal gewünscht, er hätte irgendein Zeichen von Reue gezeigt. Eine Andeutung, es tut mir leid, irgendwie nie, mein ganzes Leben lang nie. Einmal habe ich ihn drauf angesprochen und dann hat er immer die Schuld, immer andere sind gewesen. Deine Mutter, so ungefähr. Ich wollte das nicht. Er muss ja nicht auf die Knie fallen oder wenigstens irgendwie ein Zeichen. Ich wollte das nicht. Es tut mir leid, dass es so gekommen ist. Irgendwie so ein Zeichen. Nur ein kleiner Zeichen, dass er bereut, dass es so gekommen ist. Die ganze Kindheit über. Es kam nie etwas, nie. Und ja, der Unfallverursacher von meinem Bruder, der wurde damals zur Geldstrafe verurteilt auf 2 Jahre Bewährung. Und das war einfach ein junger Mann, 19 Jahre alt und naja, kaum Fahrpraxis und da ist das passiert. Das war jugendlicher Leichtsinn. Als wir so jugendlich waren und die gemeinsame Freundin damals, wo wir da wegen der Versetzungsgefährdung, die hat damals dann auch ein Auto gehabt und Führerschein dann schon und wir sind dann öfters mal so, Clubs abgeklappert. Und ich weiß auch, dass wir so im jugendlichen Leichtsinn haben wir auch irgendwelche Sachen gemacht. Zum Beispiel auf der Bundesstraße, 4-spurige Bundesstraße, in der Nacht Licht ausmachen und so weiter. Also im Dunkeln gefahren und wir waren, glaube ich mal, einmal zu 6 im Auto drin bei ihr, zu 6. Und wir hatten da aber auch einen Unfall gehabt und einen Platten. Ich glaube vorne war dann ein Platten. Wir sind eigentlich nur rumgeschleudert.
Aber wir waren zu 6 im Auto drin, aber es hätte da auch, das musste ich meine Geschwister auch in Erinnerung rufen. Sag mal, könnt ihr euch nicht erinnern, was wir für Scheiße gemacht haben, als wir jung waren? Wir hätten da auch jemanden töten können, aber die sind diejenigen, mein Vater und meine Schwestern, das sind diejenigen gewesen, die Steine nach andere werfen. Da gibt's doch so den Spruch, gell? Wer ohne Schuld ist, werfe den ersten Stein. Aber es ist auch jugendlicher Leichtsinn ist das halt gewesen und das hat mein Bruder getroffen. Es trifft immer jemanden anderes. Nicht immer, aber wenn es jemanden trifft, dann ist es jemand anderes, der dafür gar nichts kann. Schicksal. Naja, jedenfalls, er wurde verurteilt und der war ziemlich mit den Nerven am Ende, weil es war ja nicht gewollt. Er hat es ja nicht mit Absicht, das war eben nur ein Unfall. Der war so ziemlich mit den Nerven am Ende und der konnte nicht mehr Auto fahren. Dann wollte ich noch zu meinem Vater, sagen, gerade wegen Geld, 5 Kinder, die benötigen ja sehr viel. Das bedeutet Kleidung, vor allem Kleidung. Und wie es der Zufall halt so will, wie praktisch, seine Schwester, die hatte ja auch 4 Kinder, aber die standen sie gut da. Die hat immer hin und wieder Kleider aussortiert und die in Säcke gesteckt und die hat mein Vater im Keller gesammelt. Und wenn meine Mutter ihm sagte, dass der und derjenige neue Schuhe bräuchte oder neue Kleider bräuchte, dann hat er gesagt, unten im Keller hat's. Ich kann mich nicht erinnern, dass ich einmal ein Neues gehabt habe für mich selbst. Das waren immer die abgetragene Kleider, die ich hatte von meinen Schwestern. Außer nur einmal, da habe ich ein Nachthemd bekommen, das war nagelneu und ich bin so, man kann sich das nicht vorstellen, wie ich mich gefreut habe. Und das Nachthemd, das stand vorne auf der Brust, ich bin 11. Das weiß ich auch noch. Aber ich habe mich so gefreut über das Nachthemd, weil es neu war. Das hat für mich so bedeutet, meine Eltern haben an mich gedacht. Aber sonst bisher immer nur abgetragene Kleidung oder Schuhe von meinen Schwestern. Und wenn meine Mutter sagte, der und der bräuchte was Neues, dann hat mein Vater gesagt, unten im Keller hat's Kleider. Auch alte, abgetragene. Also wir bekamen da nichts Neues, außer meine Schwester, meine ältere Schwester, hin und wieder so. Die hat neue Sachen bekommen. Und dann war es eben so, auch die Scheidung, als mein Vater weg war, dann kam ja Weihnachten. Und da hat meine Mutter dann schon uns offenbart, uns Kinder, dass es keinen Weihnachtsbaum geben würde, weil sie kein Geld hat. Und dazu muss ich noch sagen, bevor ich weiter jetzt erzähle, man hört ja immer wieder Proteste von Bauern und Landwirte und Winzer wegen ungerechte, was weiß ich, ihre Sorgen und Probleme, die gehen mir wirklich am Punkt vorbei. Das hatte aber folgenden Grund. Man muss sich das mal überlegen, früher im Mittelalter, in einem Dorf, wer hatten da die größten Häuser in einem Dorf im Mittelalter? Oder auch jetzt, wenn man ein Dorf ansieht, wer von den Bürgern im Dorf hat das größte Haus? Überleg mal, das ist einmal die Kirche und einmal das Rathaus und einmal der Bauer. Richtig? Richtig. Kann sich jemand erinnern, dass der Bauer einmal was geteilt hat mit seinem Dorf, also mit seinen Nachbarn oder vom Dorf? Kann sich da jemand irgendwie erinnern? Ich nicht. Nie. Also wenn, dann hat man eventuell dem Bauer geholfen, dass der irgendwie seine Ernte einfahren oder so damals im Mittelalter. Ich glaube, da hat das Dorf geholfen, ja. Und der hat dafür dann irgendwie Essen gemacht oder sowas. Keine Ahnung, das war damals so die Bezahlung. Oder hat er Ernte geteilt, das weiß ich nicht. Aber im Dorf, im Mittelalter, wer hatte das größte Haus? Das muss man sich nur mal überlegen. Das war die Kirche, das Rathaus und der Bauer. Oder die Bauer im Dorf. Die waren ja meistens auch mehrere. Also, wenn man sich das heute anguckt, die Landwirte, also die und Winzer, die sich über irgendwelche Verordnungen beschweren und Proteste einlegen, die gehen mir wirklich am Punkt vorbei. Weil damals, der erste Weihnachten, als meine Mutter das erzählt hat, es wird keinen Weihnachtsbaum geben,
da ich weiß nicht, wie es meine Geschwister ging, aber ich habe das nicht akzeptiert. Es ist ja nicht unsere Kinder unsere Schuld gewesen. Das ist ja die meines Vaters gewesen. Er hat natürlich das Geld versoffen, was er verdient hat. Er hat ja jetzt keine Kinder mehr zu versorgen. Aber welcher Vater tut denn das? Es ist erster Weihnachten normal ein Vater, der nur ein kleines Stückchen auf seine Kinder etwas bringt. Der besorgt doch einen Weihnachtsbaum. Es ist doch scheißegal, ob das bei meiner Mutter steht. Das ist doch nicht das ist doch kein Grund. Also ein geschiedener Vater kann doch trotzdem für seine Kinder sorgen, indem er sagt, hey, ich besorge euch einen Baum, ich bringe ihn dann und dann bringe ich ihn zu euch und ich kann ihn ja dann auch aufbauen. Nichts. Von dem Zeitpunkt ab, mein Vater ausgezogen, waren wir für ihn, also es war ihm nur wichtig, dass wir zu ihm gekommen sind, statt zu meiner Mutter. Das war ihm wichtig. Und am liebsten hatte er das mit Geld gelockt und meine Geschwister sind ja immer wieder drauf reingefallen. Er damals auch hatte das ja mit meinem Muttergeld gemacht, gell? Geld gelockt. Da hat er Hunderter in der Hand gehabt und hat so gewedelt. Da war er betrunken, hat mit den Hundertern gewedelt und hat dann gesagt, kann deine Mutter auch ein Videogerät bar bezahlen? Und ich habe nur gedacht, du Arschloch, das ist mein Muttergeld, mit dem du da rumwedelst. Naja, jedenfalls erste Weihnachten ich habe das nicht akzeptiert und ich bin mit meinem Bruder, oder war ich da allein? Ich glaube, ich war da eher allein. Ich habe die Landwirte, die Bauern gefragt in unserem Dorf, die Weihnachtsbäume verkaufen. Ich habe sie gefragt, ob sie uns einen schenken würden. Er muss ja nicht besonders schön sein. Ich würde auch dafür arbeiten, also Bäume verkaufen. Ich war ja zu der Zeit schon 12, also alt genug. Ich war ja nicht mehr so klein, aber ich hätte schon ein paar Stunden Bäume verkaufen können oder helfen. Ich habe immer meine Hilfe die Landwirte angeboten, die haben es nie genommen. Auch die Nachbarn, so die Bauern, wo wir Milch gekauft haben jeden Abend. Das waren ältere Leute und ich habe ihnen gesagt, wenn sie mal Hilfe brauchen zur Ernte oder sowas, ich helfe. Die haben das nie in Anspruch genommen, nie. Die haben nie gesagt, hey, kannst du, oder im Stall, das hätte mir nichts ausgemacht, da helfen. Die haben nie gefragt, kannst du uns helfen oder sowas, nie. Ja, jedenfalls, ich habe die Landwirte alle abgeklappert, die Weihnachtsbäume verkaufen und habe sie gefragt. Und alle, ich glaube, das waren 3. Ich muss mal gerade überlegen, wie viel das, eine kann ich mich ganz besonders erinnern, 2, 3. Also auf jeden Fall waren es 3 bis 4 Bauern, wo ich gefragt habe. Und alle, nein, alle haben es verneint. Nein, sie schenken keinen. Nein, sie spenden keinen. Nein, ich brauche nicht arbeiten. Auch da, wo wir jahrelang jeden Abend Milch geholt haben, die hat nie irgendwie... Oder meine Mutter hat ja auch zu Ostern da Eier gekauft, aber die hat nie da gesagt, ich schenke euch mal einen Liter Milch oder sowas. Ich kann es nicht anders sagen. Landwirte sind geizig wie... Ich weiß nicht. Ich will ja eigentlich irgendwie was anderes, so ein bisschen. Aber sie sind geizig. Es ist so. Deswegen, wenn sie über irgendwas protestieren, das ist mir wirklich so völlig Schnuppe. Das ist mir sowas von gleichgültig. Die haben schon von jeher den größten Schuppen im Dorf gehabt und nie geteilt. Du kannst einen Bürger im Dorf, der könnte von jetzt auf gleich, auf der Straße hocken, das wäre im Landwirt gegenüber, war das scheißegal. Der würde nicht anbieten, hey, du kannst in meine Scheune schlafen. Es ist so, wie es ist. Jedenfalls erster Weihnachten, ja gut, kein Weihnachtsbaum. Und dann bin ich mit meinem Bruder, sind wir im Dorf rumgelaufen, wir zu zweit. Ich habe mir überlegt, wie wir zum Weihnachtsbaum kommen und wir waren dann so in der Dorfhalle, dann so oben und dann hinterm Gebäude konnte man ja rumlaufen, da hat die Straße geführt und dann sind wir da so hinten rumgelaufen und dann haben wir gesehen, dass hinter dem Haus Weihnachtsbäume gelegen sind. Ich glaube, die hatten Weihnachtsfeier, Musikverein oder Turnverein, die hatten Weihnachtsfeier und die hatten das schon abgebaut. Also die lagen da. Ich glaube, das war sogar Heiligabend.
gewesen. Und die lagen da, die Weihnachtsbäume, und da habe ich gesagt zu meinem Bruder, oh Mensch, hey, komm, da holen wir uns doch ein. Und das haben wir, unsere ältere Schwestern haben wir erzählt, dass in der Dorfhalle in dem Haus Weihnachtsbäume liegen. Und dann haben wir uns vorgenommen, dass wir da hingehen, wenn es dunkel ist. Und dann sind wir dahin. Tatsächlich, als dunkel war, sind wir zu fünft, wir Kinder, 5 Kinder, wir sind dahin und haben uns einen Baum geholt. Ja, wir haben unseren ersten eigenen Weihnachtsbaum quasi gestohlen. Aber ich glaube, die waren zum Wegschmeißen, lagen die da. Anstatt spenden, ja, lieber wegschmeißen. So sind Menschen. Wir haben unseren ersten Weihnachtsbaum, haben wir gestohlen. Mein Vater hat sein Geld versoffen. Wir mussten ja ein ganzes Stück, müssten wir ja laufen nach Hause, gell, mit dem Baum, aber wir waren ja zu fünft. Wir haben den zu fünft getragen. Und klein war er ja auch nicht gerade. Und meine Mutter, wir haben den dann geschmückt, ja. Meine Mutter hat den so hingebracht und aufgestellt und wir haben den dann geschmückt. Das war unser erster Weihnachtsbaum ohne den Vater, den wir gestohlen haben. Ich kann mich auch noch dran erinnern, weil wir Kinder, wir haben ja vom Bauern immer jeden Abend Milch geholt und wir haben 2 Kannen gehabt. Eine Kanne war 2 Liter, also jeden Abend 4 Liter. Haben wir geholt. 1 Liter hat, glaube ich, 1 Mark damals gekostet. Also jeden Abend 4 Mark war das. Die Milch war ja meistens noch warm. Also ist direkt von der Kuh. Das ist nicht so wie heute pasteurisiert und was weiß ich. Das war richtige, echte Milch. Bei meinen Geschwistern kann ich mich jetzt nicht erinnern, aber ich weiß, ich habe zweimal Darmgrippe gehabt. Ich denke mal, dass es wegen der Milch gewesen ist. Die andere weiß ich jetzt gar nicht mehr, aber ich hatte mal schon eine starke Darmgrippe, einen Infekt gehabt und ich konnte nichts drin behalten, gar nichts. Nichts essen und nichts trinken konnte ich, das habe ich nicht drin behalten. Und ich habe gepuzzelt, ich war im Esszimmer gesessen und ich habe gepuzzelt. Ich habe eigentlich kein Fieber gehabt und nichts. Mir ging es nicht schlecht, aber ich konnte nichts essen und nichts trinken. Entweder habe ich das gleich erbrochen oder ich hatte das, ja. Und ich habe gepuzzelt, im Esszimmer gesessen und ich habe gedacht, so bei mir, so Mensch, ich habe so Durst. Komm, wenigstens nur ein Schluck Wasser, nur ein Schluck. Und dann bin ich in die Küche gegangen und habe im Wasserhahn einen Schluck Wasser getrunken. Ein Schluck. Ich habe das sofort wieder ausgespuckt. Sofort wieder erbrochen. Ja, jedenfalls, ich kann mich an eine Sache dann noch erinnern, dass ich geschlafen habe und ich bin aufgewacht, weil da jemand geredet hat. Ich bin aufgewacht und habe meine Augen aufgemacht und dann sah ich meine Mutter und meinen Vater neben meinem Bett stehen. In dem Moment, wo ich aufgewacht bin, hat meine Mutter meinen Vater angeguckt und da hat sie gesagt, du kannst doch dem Kind kein Abführmittel geben. Da wollte die mir anscheinend irgendwas geben, Abführmittel. Und da hat sie so ganz so entsetzt, du kannst doch dem Kind kein Abführmittel geben, hat sie zu ihm gesagt. Man muss sich das... Aber ich war nicht beim Arzt oder Krankenhaus. Nein, natürlich nicht. Wenn ich mir heute denke, weißt du, wegen einem kleinen Kratzer oder sowas rennt jeder heutzutage oder ruft einen Krankenwagen. Das hat mal ein Sanitäter aus Berlin oder sowas, er hat mal gesagt, dass viele Eltern rufen wegen Kleinigkeiten an ihre Kinder gleich den Krankenwagen. Aber ich war da zu der Zeit auch nicht beim Arzt gewesen. Da habe ich starke Grippe, also es war tagelang, ich konnte nichts drin behalten. Und das habe ich zweimal gehabt, aber ich denke ja, dass es da von der Milch kommt. Und dann war es ja auch mal so, ich wurde von einer Katze gebissen. Da war irgendwie so im Ort immer so eine große rote Katze ist es gewesen, die war richtig groß. Und der hat mich mal in die Hand gebissen und das hat sich so ein bisschen schwer entzündet. Und ich war ja da Kind, aber ich wusste ja, dass gar nicht, dass ganz schön schlimm ist. Der Speichel von den Katzen ist giftig, wenn das in Wunden reinkommt. Und das hat sich in der Hand, das war in der Handinnenfläche und das hat sich so komisch entzündet. Und in der Schule, der Lehrer, ihm ist es aufgefallen. Meine Eltern natürlich wieder gar nichts. Denen fällt das sowas nicht auf. Ein Lehrer in der Schule, der hat mich gefragt, was mit meiner Hand ist. Und da sage ich, mir hat eine Katze da gebissen. Und der hat mich sofort zum Arzt geschickt.
und hatte gesagt, das sei giftig, weil sich das auch jetzt entzündet. Da hat er gesagt, da kannst du Blutvergiftung kriegen. Der hat mich sofort zum Arzt geschickt. Noch von der Schule aus. Ich bin nicht nach Hause. Ich bin da von der Schule aus direkt zum Arzt gegangen. Und tatsächlich, ich habe Spritze gekriegt, irgendwas. Und tatsächlich, aber ich wusste das da auch nicht. Also das ist sehr gefährlich, wenn Katzen, der Speichel in offene Wunden kommt. Das ist sehr gefährlich. Die haben irgendwie Enzyme, irgendwas im Speichel drin, das gefährlich ist für uns Menschen. Also da muss man ganz, ganz schwer aufpassen. Meine Eltern haben sowas nicht bemerkt, gell? Der Lehrer, der schickt mich zum Arzt. Ja, weil ich ganz am Anfang bin ich wegen Unbeschwertheit, glückliche Zeit, weil der Therapeut gefragt hat. Das ist vielleicht jetzt der Abschluss, alles was mit Kindheit betrifft, so das Finale, und das passt ja eigentlich ganz gut. Am Anfang habe ich ja gesagt, der Therapeut, was er mich gefragt hat, wegen glücklicher Zeit, und habe ich gesagt, das war vielleicht aus der Situation heraus eine Unbeschwertheit, aber am Ende ist es immer ausgeartet zum Drama, deswegen kann man nicht sagen, dass das irgendwie glückliche Zeit war oder glückliches Ereignis. Der Abschluss war halt dramatisch. Wir sind als Familie, da hat mein Vater noch das Auto gehabt, wir sind als Familie, sind wir zu einem See gefahren und es war eigentlich recht schön dort. Aber mein Vater hat ja dort getrunken. Das ist ja das Problem, gell? Er hat ja dort auch getrunken. Es ist ja nicht so, dass es nirgends Alkohol gibt. Überall gibt es Alkohol und überall konnte er trinken. Aber Rudi, es ist meine Mutter, die ist Geld verschleudert. Ja, das ist genauso wie mit dem Autounfall, den er hatte, betrunken. Der musste da bestimmt auch noch auf ein Geld zahlen dafür, gell? Keine Ahnung, aber er musste da auch zahlen. Ja, jedenfalls war so, wir waren an dem See und er hat meine Mutter einen Strohhut gekauft. Ein weißer Strohhut ist das gewesen. Ich weiß noch, wie sie ihn aufhatte. Den Strohhut war weiß und wie sie den aufhatte. Und je später der Tag, desto mehr war mein Vater betrunken. Zuerst angeheitert und dann später. Ich weiß nicht, warum der Streit anfing, das weiß ich nicht. Aber aus Wut, es ist ja dann immer so, dass mein Vater dann immer ausgerastet ist. Aus Wut hat er den Strohhut, den weißen Strohhut, den nagelneuen, den er ein paar Stunden zuvor gekauft hat, zerrissen. Vor allen Augen der Leute. Vor alle hat er den zerrissen. Mitten auf dem Platz am See. Vor alle Leute hat er den Strohhut genommen und angefangen zum Brüllen. Den Strohhut zerrissen. Meine Mutter hat die Sachen gepackt und hat gesagt, dass wir gehen. Sie hat gesagt, dass sie läuft, dass sie nach Hause läuft. Und sie ist tatsächlich losgelaufen. Mein Vater ist ihr hinterher, so immer. Er hat nicht gesagt, so, oh, die ist ausgestiegen, es tut mir leid oder irgendwie sowas. Man muss sich das jetzt auch mal wieder vorstellen. Er ist ja da schon betrunken gewesen, gell? Und wir Kinder im Auto und da ist der rumgefahren. Das fällt mir jetzt aber erst auf, gell? Da war das für den, war das irgendwie wahrscheinlich völlig normal. Der ist 2-, 3-mal an ihr vorbeigefahren so und dann weiter weggefahren. Wir Kinder haben dann gesagt, er soll umdrehen und soll mitnehmen. Wir Kinder haben das gesagt. Ob der wahrscheinlich jetzt nach Hause gefahren wäre, weiß ich nicht. Ich kann es mir nicht vorstellen, das weiß ich nicht. Aber wir Kinder haben gesagt, nimm Mama mit. Ja, das war der Familientag am See. Ja, mein Bruder starb mit 27 am Autounfall und das war ja, lieber Vater. Sein Familienname, den gibt's nicht mehr, gell? Sein Familienname ist weg. War das nicht der Grund, warum 5 Kinder sind? Lieber Vater, war das nicht der Grund gewesen, warum wir 5 Kinder sind? Du wolltest einen Stammhalter, wolltest du zeugen und den gibt's schon seit 25 Jahren nicht mehr. Dein Name ist weg, Familienname ist ausgestorben. So kann's gehen. Das ist wahrscheinlich, manchmal denke ich mir, das ist seine Strafe, sein Schicksal. Familienname ist verstorben, den gibt's nicht mehr. So, ich beende jetzt das Thema Kindheit. Schwere Zeit.
sehr schwer. Ich weiß, es gibt Fälle, wo es viel schlimmere jeder Kindheit erlebt hat, aber wir sind Menschen, wir sind verschiedene Menschen. Der eine erträgt es mehr, der andere weniger. Und es kommt auch auf die Umstände an. Also ob man in der Familie eine Person hat, Bezugsperson hat, eine Vertrauensperson, ob man jemand hat oder nicht. In meinem Fall, ich habe niemand. Es ist niemand da, der mich auffängt oder mir das Leben erleichtert. Es ist niemand da. Ich habe keinen Opa. Ihr habt ja gesehen, wie meine Großeltern gewesen sind. Die leben ja nicht mehr, aber ich habe keinen Opa, zu dem ich gehen kann oder Oma oder irgendeine Person, wo ich hingehen kann und mit ihm reden kann und der mir Mut zuspricht oder mich tröstet. Es ist niemand da. Es sind ja die Umstände, die auch eine Rolle spielen. Wenn man jemanden hat, wenn die Familie zusammenhält, sich liebt, zusammenhält, harmonisiert alles, dann kann man alles leichter ertragen. Da kann man alles leichter ertragen. Aber so, wenn niemand da ist, dann ist das ich wollte sagen, die Hölle. Es ist so. Und ich sage immer zu jemandem, wo ich gerade Arbeitskollegen oder sowas, wir müssen uns gegenseitig helfen und schützen und unterstützen. So, vielen Dank fürs Zuhören. Ich schließe jetzt mit diesen Worten und nächstes Thema wird bei mir wahrscheinlich die Ausbildung sein. Dankeschön fürs Zuhören. Tschüss, macht's gut, passt auf euch auf, passt auf die anderen auf eure Lieben, auf die Kinder. Tschüss. Danke. Tschüss, tschüss.